Ja, hallo, hallo, liebe Freunde, heute ein kleines Infovideo zu einer Bluetooth-Lautsprecherbox von Aukey. Natürlich typisch umweltfreundlich verpackt, wenig Plast, ausschließlich Pappmaterial. Was holen wir aus dieser Verpackung raus? Natürlich eine Bedienungsanleitung, leider nicht in Deutsch, 3 Sprachen, aber nicht Deutsch. Aber ihr habt ja dieses Video, einfach ist es zu bedienen. Leute, da braucht man keine Bedienungsanleitung. Ja, diese 3 Sprachen. Was holen wir noch raus? Ein nützliches Zubehörteil, nämlich ein Karabinerhaken, da könnt ihr die Box an einer Lasche befestigen. Aus Aluminium, und hier seht ihr noch das obligatorische Ladekabel und ein mitgeliefertes AUX-Kabel. Ja, was kommt raus? Die Box an und für sich mit einem gummierten Gehäuse geschützt, kann man abnehmen, die Geometrie könnt ihr ablesen. Hier seht ihr die beiden Lautsprecher, also Stereo, sind 2 Lautsprecher. Geschützt sind diese Lautsprecher durch ein Streckmetall, da prüfen wir gleich mal, ob es Metall ist. Klingt sehr metallisch. Hinten sind die Ein- und Ausschalter und die Ein- und Ausgänge. Oben die Bedienknöpfe, das war's schon. Ja, das Pairing von diesem Gerät soll ja wohl ganz einfach sein. Das will ich jetzt gleich mal versuchen und euch zeigen. Wir schalten den Einschalter ein. Jetzt blinkt dieses Lämpchen, diese LED oben blau-rot. Wir schalten das Bluetooth auf den Handy zu. Wir suchen nach verfügbaren Geräten. Der Aukey SKM7 meldet sich, den versuchen wir zu verbinden. Die Verbindung ist hergestellt, das rote Lämpchen blinkt nicht mehr und er erscheint als verbunden in den Bluetooth-Gerätemanager des Phones. Das war der erste Schritt. Der nächste Schritt sollte auch wieder sehr einfach sein. Wir rufen einfach mal von dem Smartphone eine Musik auf, indem wir hier auf das Spielen drücken. Wir können natürlich auch die Lautstärke regeln. Ja, von der Klangqualität habt ihr euch jetzt einen Eindruck machen können. Der Stereo-Lautsprecher ist sehr basslastig, das vibriert regelrecht. Für die, die es mögen, ich habe hier auf diesem Phone einen Equalizer und jetzt zeige ich euch noch ein wenig, wie man das Klangbild beeinflussen kann. Stellen wir es erstmal wieder ein bisschen lauter. Und dann versuchen wir mal verschiedene. Ihr seht, das ist ein linearer Frequenzgang. Das ist einer, der hebt die Bässe und die Höhen etwas an. Also die Lautsprecherbox macht gut mit. Das war ein kleiner Eindruck über das Klangbild von diesem Winzling. Also jetzt testen wir mal die Freisprechanlage. Warten mal auf einen Anruf.
Nehm die ab. Ja, hallo, hallo. Hallo, hallo. Kannst du mich gut verstehen? Ich kann dich sehr gut verstehen. Du klingst etwas tief, aber verstehen kann ich dich auch gut. Danke für deinen Anruf. Bitte, bitte, tschüss. Ciao. Da habt ihr gesehen, auch als Freisprechanlage eignet sich das kleine Ding. Und was besonders wichtig ist, die Sprachverständlichkeit auf beiden Seiten ist ausgezeichnet. Das heißt also auch, das Mikrofon ist empfindlich genug.